Benjamin, du lieber Elefant, kannst sprechen und bist überall bekannt. Benjamin, wir wollen dich gerne sehen. Wir fragen uns, was wird wohl heute geschehen? Benjamin Blümchen, deine Welt ist schön. Benjamin Blümchen, wir wollen mit dir gehen. Benjamin Blümchen, wir sagen Hallo. Dich. Benjamin, komm, lass uns fröhlich sein. Wir haben Spaß und keiner bleibt allein. Benjamin Blümchen, bist allen bekannt. Benjamin Blümchen, du lieber Elefant. Benjamin Blümchen, wir sagen Hallo. Hitze geht doch kein Mensch in den Zoo. Da geht man schwimmen. Jawohl! Schon wieder dieser Elefant. Unverschämtheit. Ach, ist das Leben heute wieder herrlich. Hallo, Benjamin. Mittagessen. Weil es so heiß ist, gibt's nur Nachtisch. Himbeereis. Schönes rosa Himbeereis. Oh, Himbeereis. Na. Hier, bitte. Lecker. Ein Elefanteneis. Oh. Lecker. Obwohl mein Lieblingseis natürlich Zuckerstückchen-Eis ist. Ach, Karl. Ich freue mich ja schon so. Worauf denn? Auf Zeltlager. Ja, mit Otto. Wird sicher Spaß machen. Himbeereis für meine lieben Tierchen. Himbeereis. Benjamin! Hm? So ein Mist. Hä? Es wird nicht. Wir müssen zu Hause bleiben. Das Zeltlager, es fällt ins Wasser. Fällt ins Wasser? Aber es regnet doch gar nicht. Dieser blöde Baron von Zwiebelschreck. Er hat sich's wieder überlegt. Er will dieses Jahr die Campingwiese selber benutzen. Nein. Doch, hat er gesagt. Och, das finde ich ja so gemein. Tja, so sind die Erwachsenen. Erst versprechen sie einem was. Und dann halten sie's nicht. Hallöchen! Hä? Ich bin's, Carla Kolumna, die rasende Reporterin. Neuigkeiten, meine Herren. Sensationen. Was für Sensationen? Wo? Hier. Schon morgen großer Ballonflugwettbewerb in Neustadt. Wann? Was? Wirklich? Ein Wettbewerb mit echten Heißluftballons? Aber ja. Selbst murmelnd. Hm? Super. Toll! Sag ich doch, die Sensation! Och, ich möchte auch mal mit so einem Ballon fliegen. Sie, Herr Blümchen, Sie sind doch selbst fast ein Ballon. Hm? Was? Frau Kolumna, was heißt das? Naja, ich meine doch nur, dass Sie für einen Ballonflug wohl zu schwer sein dürften. Ha, das ist noch gar nicht aus. Probieren geht über Studieren. Da ist was dran. Wie viele Leute haben sich denn schon angemeldet? Genau gesagt. Bis jetzt nur einer. Was? Nur einer?
Och, das ist doch gar kein Wettbewerb. Aber wer hat sich denn angemeldet? Wie heißt er doch gleich? Ach ja, ein Baron, ein von Zwiebelschreck. Oder so ähnlich heißt der. Was? Der? Hab ich eben richtig gehört? Otto, da machen wir auch mit. Wir beide fliegen, ja? Ja, wir beide. Und wir besiegen diesen gemeinen Kerl, ganz bestimmt. Na klar! Hurra! Hurra! Hurra, wir werden Ballonflieger, weltberühmte Ballonflieger. Wir fliegen, wir fliegen, wir fliegen. Ich freue mich so, ich freue mich so. Kinderchen, nun regt euch mal ab. Habt ihr denn überhaupt einen Ballon? Einen Ballon? Na ja, ich frag ja nur. Oh je, wir haben keinen Ballon. Och, Mann. So ein Mist aber auch. So ein Ärger. Herr Blümchen, nicht verzagen, Carla Kolumna fragen. Was den Ballon betrifft, mir fällt da gerade etwas ein. Was denn? Auf dem Redaktionsspeicher liegt noch ein alter Reklameballon. Ich fürchte nur, der wird inzwischen reichlich durchlöchert sein. Durchlöchert? Kein Problem. Wir können ihn doch reparieren, oder? Möglich! Ich kann ihn ja mal holen. Bin gleich zurück. Tschüsschen! Tschüss! Tschüss. Benjamin, der fliegende Elefant. Also, ich finde, das Ganze ist wieder eine Schnapsidee. Die Luft gehört doch uns Raben. Oh, was machen Sie denn da, Herr Blümchen? Der ist ja wirklich reichlich kaputt. Kriegen wir wieder hin, Otto. Mit den tollen Ledernadeln von Schneider Schnippschnapp. Kein Problem. Dann mal los, Freunde. Frisch ans Werk. Oh, oh. Tut mir leid, Gulliver. Och, ich glaube, im Schreiben bin ich doch besser als im Nähen. Ach, Herr Jähchen, da fällt mir was überaus Wichtiges ein. Ich muss dringend in die Redaktion. Tschüss, bis morgen. Tschüss. Und vielen Dank. Toll. An dem Blümchen erkennt gleich jeder, wer mit dem Ballon fliegt. Hm? Hey, was soll das denn? Baron von Zwiebelschreck. Ha, Herr Blümchen, höchst interessant. Man versucht wohl, einen Ballon zu flicken, hä? Wollen Sie im Ernst am Wettbewerb teilnehmen mit diesem schlappen Sack? Jawohl. Mit diesem schlappen Sack werden wir fliegen und siegen, Töre. Wie überaus komisch. Ein fliegender Elefant. Wir sollten weiterfahren, lieber Onkel. Ich finde es hier unerquicklich. Es stinkt. Nach Tieren. In der Tat. Aber der Weg zum Fluss ist durch den Zoo viel kürzer. Wir sind so schneller bei unserem Schlauchboot. Bäh. Wenn doch bloß dieser Gestank nicht wäre. Bäh, Fatzkes! Bäh, selber Fatzke! Doppelfatzke! Dreifach Fatzke! Genug jetzt, Kinder, hä? Jetzt stinkt's! Der Zoo ist keine öffentliche Straße! Tada! Lackaffenbande! Von denen lassen wir uns niemals unterkriegen. Ha, niemals. Los, weiter, Otto. Endlich wieder Ruhe. Ach, diese Näherei kann ja noch ewig dauern. So ein Liegestuhl ist doch das Schönste für ein kleines Nickerchen. Frau Kolumna, hier ist der Originaltext meiner Siegerrede.
exklusiv für Sie und Ihre Zeitung. Bitte sehr. Und so freue ich mich, den Siegespokal der Stadt Neustadt unserem Ehrenbürger, Baron von Zwiebelschreck. Ha! Bürgermeisterchen, ich muss mich hier wohl verlesen haben. Wieso? Zwiebelschreck, Sieger? Da hat unser Herr Blümchen wohl auch ein Wörtchen mitzureden, oder? Ja, ich will mal Folgendes sagen. Ich meine nur, es wäre sehr schön, wenn Baron von Zwiebelschreck... er will nämlich Neustadt eine nicht unbeträchtliche Summe für die Renovierung des Museums zukommen lassen, falls er gewinnt. Herr Bürgermeister, ich bin entsetzt. Wissen Sie, wie mir das vorkommt? Wie Betrug, jawohl. Aber... Harte Worte, Frau Kolumna, jawohl, harte Worte. Ich habe es plötzlich eilig. Auf Wiedersehen, meine Gnädigste. Also das ist ja wieder mal typisch. Unser Bürgermeister steckt mit diesem Zwiebeldreck, Schreck unter einer Decke. Nähen macht Spaß, Otto. Finde ich auch. Ich habe mich noch nicht einmal gepiekt. Aua, ich aber... Wach geschnarcht. Na sowas, ist ja schon fast Abend. Sind die immer noch nicht fertig? Geschafft, Benjamin. Ja. Jetzt fehlt uns nur noch eine Ballongondel. Oh, es ist schon spät, ich muss nach Hause. Ja, Otto. Und die Gondel? Da habe ich schon eine Idee. Verrate ich dir aber erst morgen. Na dann, tschüss, Benjamin. Schlaf schön, Otto. Bettili! Benjamin! Meine Badewanne! Benjamin! Meine Badewanne, die ist verschwunden, geklaut worden. Guck mal um die Ecke. Aber, das ist doch... Deine Badewanne, Karl. Aber, ich verstehe gar nichts mehr. Mit meiner Badewanne soll Benjamin den Wettbewerb gewinnen? Wenn Benjamin gewinnt, ist das doch eine gute Reklame für unseren Zoo, oder? Er hat recht, Karl. Naja, wenn man das so betrachtet, trotzdem, meine Badewanne. Und zieh dich warm an, hörst du? Warm anziehen? Ich? Aber wieso denn? Es kann losgehen, Herr Tierlieb. Wo hab ich denn? Ja. Fertig zum Probeflug. Ja. Hä? Fertig. Aufgepasst. Den Gashahn aufgedreht. Seid bloß vorsichtig damit, Kinder. Sind wir, Herr Tierlieb. Viel Glück. Aber wieso fliegen wir denn nicht? Was ist los? Ja, ach so, verstehe, wir haben zu viel Ballast. Ja, was hast du denn da reingetan, Benjamin? Wackersteine? Nein, das ist mein Zuckerstückchenvorrat, Herr Tierlieb. Ich dachte, ich wollte... Der bleibt hier. So, bitte, meine Herren. Wir fliegen, Otto, wir fliegen! Hurra! Hurra! Passt auf die Flamme auf! Die fliegen glatt ohne mich los, Unverschämtheit! Sowas kann ich auch! Ballast. So ein Quatsch.
geht ja so schnell. Wo ist denn die Bremse, Otto? Eine Bremse gibt es nicht. Also, wenn wir runter wollen, müssen wir das Feuer kleiner stellen. So? Halt, nicht so klein. Mehr Feuer. Och, dieses verflixte Ding. Benjamin, dreh auf, sonst stürzen wir ab. Ich mach ja schon. Mir reicht's zu unruhig hier. Vorsicht, Benjamin, der Heuwagen! Benjamin, wo bist du? Töre! Hier, Otto, hier. Ein grandioser Probeflug. Dieser dumme Elefant und der drei Käse hoch sind im Heu gelandet. Schadet ihm gar nichts. Übrigens, ich finde Ballons höchst langweilig. Bring uns lieber zum Fluss, Onkel. Adieu, ihr armen Bruchpiloten. Bis heute Nachmittag beim Wettbewerb. Bruchpiloten, dieser... Mir fehlen vor Wut die Worte. Hey, mein Heuhaufen! Na, wartet! Würden die Herrschaften ihren Ballon gütigst aus meinem Heuhaufen entfernen? Sonst gibt's nämlich kein Mittagessen. Gut. Wird sofort erledigt, lieber Karl. Meine Güte, die sind ja die Ruhe selbst und so kurz vorm Start. Lecker, dieser Pudding. Hallöchen! Wir essen noch. Ha! Herr Blümchen, jetzt reicht's. Mit vollem Magen fliegt sich's schlecht. Och, glaub ich nicht. Los, los, meine Herren, an den Start. Hier, Helme aufgesetzt. Ach, ist der toll. Hier, Herr Blümchen. Jetzt sehen wir aus wie richtige Ballonflieger. Meine Damen und Herren, herzlich willkommen beim Neustädter Ballonflugwettbewerb. Der große Augenblick ist endlich gekommen. Und, wie soll ich es sagen? Ich wünsche im Namen aller Neustädter Bürgerinnen und Bürger, dass der Beste gewinnen möge. Herr Baron von Zwiebelschreck, der großzügige Wohltäter unserer Stadt. Hey! Na ja... Oder Herr Blümchen mit seinem Assistenten. Na ja, wir werden ja sehen. Start frei. Achtung. Fertig. Los. Guten Flug, Benjamin. Pass schön auf, Otto. Wird schon schief gehen. Ja, aber wieso fliegen wir denn nicht? Leben Sie wohl, Herr Blümchen. Benjamin, zu viel Ballast. Ja, ja. Mehr Feuer, Benjamin, mehr Feuer. Bis bald am Ziel. Ach, ist das wieder aufregend. Huch, Gulliver. Na, meinetwegen. Das gibt eine Story. Sensationell. Ne Ballonparty ist luftig, ne Ballonparty ist schön. Denn da kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen. Juppidu, juppidu, das ist schön. Ja, hier kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen. Ja, hier kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen. Und ein witzig kleiner Otto sitzt mit mir in dieser Wanne. Wäre er so schwer wie ich, hingen wir längst in der Tanne. Juppidu, juppidu, das ist schön. Ja, hier kann man aus der Gondel unsere Welt von oben sehen. Ja, hier kann man aus der Gondel unsere Welt von oben sehen. Wir sind schlauer, wir sind besser als da drüben dieser Schuft. Denn wir fliegen mit Karacho in der Wanne durch die Luft. Das ist schön. Ja, hier kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen. Ja, hier kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen.
Wir fliegen, wir siegen, wir lassen uns nicht unterkriegen. Nie, niemals! In unserem Ballon, da gibt es kein Pardon. Nur Ballonpartie ist luftig, nur Ballonpartie ist schön, denn da kann man Elefanten durch die Wolken fliegen sehen. Das ist schön, ja, hier kann man aus der Gondel unsere Welt von oben sehen. Ja, hier kann man aus der Gondel unsere Welt von oben sehen. Sieh nur, Benjamin! Was denn, Otto? Die schwarzen Wolkenberge da vorne. Wo? Oh. Ah. Wenn bloß die Flammen nicht ausgehen. Ich mach sie größer. Oh. Ach, das noch. Auf Wiedersehen, meine Herren. Ha, so ein Angeber. Wieso ziehst du nicht den Stöpsel aus der Wanne? Oh, scheußlich! Der arme Herr Blümchen, der arme Otto, aber trotzdem sensationell! Ein fantastisches Unwetter! Otto, die Flamme! Was ist mit der Flamme? Schnell, Benjamin, die Streichhölzer! Oh, auf Eier! So ein Mist! Am besten, wir kehren wieder um, Benjamin. Oh, geht nicht, wir haben keinen Rückwärtsgang. Oh, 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 Hilfe! Diese verdammte schwarze Wolke, ich sehe das Ziel nicht mehr. Wo bin ich? Benjamin, wir gewinnen! Ja, da, da ist das Ziel. Herr Blümchen und Otto an der Spitze. Ja. Sensationell. Hey, hey, Otto, hey. Guck mal, da unten. Das Schlauchboot! Die Kinder! Das sind die Zwiebelschrecks! Hilfe! Hilft uns! Sie treiben auf den Wasserfall zu! Hilfe! Hilfe! Wir müssen helfen! Schnell! Runter! Ich, Baron von Zwiebelschreck, werde gewinnen. Hurra, Pokal, bald bist du mein. Hilfe, Hilfe! Oh, Benjamin, schnell, steck den Stöpsel wieder rein. Alles klar, Otto. Ups. Hilfe, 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 Hilfe uns. Ruhe, ganz ruhig. Benjamin, beeil dich doch! Hilfe! Bin schon da! Los, auf meinen Rüssel! Schnell! Rüber! Ich falle! Festhalten! Oh. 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 So! Und jetzt nach oben! Wir sind zu schwer! Wir kommen nicht mehr hoch! Klar! Ballast weg! Hurra! Benjamin,
Blümchen hat uns gerettet, Wilhelmine. Ja, und der Junge auch. Vielen Dank. Wo ist denn bloß Onkel Zwiebelschreck? Bitte Ihr Trinkgefäß, Pokalbaron. Hurra! Hurra! Hey, halt! Wo rennen Sie hin? Ich bin der Sieger. Sensationell! Herr Blümchen hat die Kinder gerettet. Was? Wen? Na, die Kinder! Fantastisch! Großartig! Noch ein Foto. So ist's schön. Ja, ja. Unser Benjamin. Ja, ja, ja. Blümchen. Ja, ja, ja. Wenn ich eine Rede vorbereitet hätte, würde ich sie jetzt halten. Wie? Ah! Immer dreht sich alles um diesen Elefanten. Aber Wilhelm, Wilhelmine, was ist denn passiert? Beinahe wären wir ertrunken. Und dann sind wir über seinen Rüssel geklettert. Lass mich mal erzählen. Also, das war so. Wir waren schon ganz dicht am Wasserfall. Da hat er uns gerettet. In allerletzter Sekunde. Bravo! Ich wollte euch eigentlich noch was erzählen. Nanu, was ist denn da los? Was ist denn das für ein Aufmarsch am frühen Morgen vor Benjamins Elefantenhaus? Also, hier, Herr Blümchen, der Pokal gebührt ja wohl Ihnen. Ich muss mich bei Ihnen bedanken, ja, sehr bedanken. Sie dürfen sich von mir wünschen, was Sie wollen. Nein, nein, hier, der Pokal gehört Ihnen. Aber einen Wunsch hätten wir schon, nicht, Otto? Wir wünschen uns, dass das Zeltlager doch auf Ihrer Wiese stattfinden darf, Herr Baron. Das Zeltlager? Ja, bitte. Naja, selbstredend, selbstredend. Was ist aber ein bescheidener Wunsch? Ein Zeltlager? Onkel Zwiebelschreck. Dürfen wir da auch hin? Oh ja! Wir waren noch nie in einem Zeltlager. Ihr? Tja, ich weiß nicht so recht. Na gut, na gut. Bei Herrn Blümchen und seinem kleinen Freund weiß ich euch ja gut behütet. Oh. Super! Das wird euch Spaß machen. Tausend Dank. Danke, Onkel. Herr Baron, was ist mit der Spende fürs Museum? Die bekommen Sie natürlich. Oh, danke, Herr Baron, ich wusste es. Sie sind ja so großzügig. Na, dann ist ja alles in Butter. Bitte aufstellen zum Gruppenfoto und dabei bitte alle lächeln. Ja, so. Ja, Sie natürlich auch, Herr Baron von Zwiebelschreckchen. Hätte ich nicht gedacht. Benjamin, Otto und dreimal Zwiebelschreck als dicke Freunde. Und nun alle im Zeltlager. Herrliche Zeiten liegen vor mir. Kein Getröte, himmlische Ruhe. Oh nein! Ich gehe auch. Ins Zeltlager.